Im Leben ist mir so etwas Peinliches passiert. Bitte sagen nicht, dass ich der Einzige bin, wo das schon mal passiert ist. Einer am Winken und ich am Denken, er schaut mich an und winkt mir zu. Was mache ich natürlich? Ich stehe dort und mache. Grösste Fehler, ich tue nie mehr wieder irgendjemandem winken. Ich schwöre, ich renne einfach gerade weg, wenn mir jemand winkt. Oder ich schaue einfach hinterher, weil vielleicht könnte ja auch die Person hinter mir meinen. Hand von seinem Blick habe ich gecheckt, oh, ich glaube, er meint nicht mich. Ich drehe mich um, schaue hinterher, schaue wieder vor und denke mir so, nein. Dann kommt noch dazu der Blick, wo er dir gibt, also der, der winkt und dem, wo du zurückgucken hast. Während er an dir vorbeiläuft, ist das Beschämendste eigenes Gefühl, das man haben kann. Ich bin fast ins Loch gefallen und bin wirklich ungelogen. Ich bin weg gewesen. Ich habe beide Hände genommen und nie so schnell in meinem Leben. Wirklich, ich bin einfach schönen Abend und tschüss miteinander und ich kann nie mehr wieder raus. Jetzt, jedes Mal, wenn ich an dieser Stelle vorbeilaufe, ich will nicht mehr wissen, ob, wenn der dort steht, nein. Da habe ich PTSD oder, heißt es PTSD? Ja, glaube schon. Schreibt gerne mal in den Kommentaren, was eure peinlichste Story ist. Nein. Das toppt ja noch meine Mami, wo ich meiner Lehrerin Mami gesagt habe. Das ist ja, also, nein, komm, schönen Abend miteinander.